Alter, Marc, ich bin echt neidisch auf deine Hintergründe, gell? Ja. Your ass. Wenn du das jetzt nicht gleich wegtust, muss ich meine Kamera ausschalten gleich. Warte, warte. Nächste ist sicher noch geiler. Das finde ich auch gut. Das ist gut, ja. Was passiert jetzt da? Also, stehen bleiben, stehen bleiben. Also, jetzt kennst du da mit dem Haken da. 6 kriegst du einen Schwung. Auf den kennst du Ausweichen drücken. Er läuft verloren! Wie do ich den ducken? Ich glaub, bei euch ist Viereck. Nicht, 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 ja? Nicht. Aber bei mir ist das Viereck. Nicht, nicht. Und wenn's auf R2 drückt, kennst du einen Booster setzen. 6 oben bei euch so eine Leisten. Auf R2? Rechts hinten. Schultertaste. Aha. Ja, aber es geht bei mir. Oh ja, ah, lang drauf drücken. Ja, understand, ja. Mietz, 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 mietz. Jan macht. Wo läufst du hin? Jan macht 200 IQ-Move. Er läuft in eine andere Richtung, oder? Da ist so ein. Fuck. Da hab ich den falschen Charakter geschaut. Ich hab aber nicht mehr gecheckt, wie ich mich ducken tu. Mit, ja, Dreieck tust du, glaub ich. Ah! Mietz! Mietz, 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 mietz. Yeet! Mietz, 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 mietz. Ups. Oh! Aua. Mietz, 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 mietz. Ah! Scheiß Kisten. Ah! Mietz! Nee, nee. Das ist mörderisch, das Spiel. Das wollte ich immer schon mal spielen, wirklich. Ich versteh's nicht, wie komm ich da auf? Also, ich drück immer. Ah, ja, da läuft ja nur im Gras, oder? Ja. Und. Oh, komm her da! Ja! Mietz, mietz! Ah, Kisten! Ah, da ist noch nicht. Und läuft das nicht besser? Huan! Ja. Oh, Tschu, Spider-Man! Mietz, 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 mietz. Ich versteh noch immer nicht, wie man da raufkommt. Links, rechts. Oh, du jetzt schnell rauf, Alter. Hui. Hui. Ah, ich bin beim Booster gekopft, fuck. Ah, schon wieder. Oh, Gott. Alter, das ist gut, das ist echt gut, wirklich. Mietz. Mietz, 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 mietz. Kiste! Hey, hey, hey. Hund. Nee, oder? Danke, ja, für die Abkürzung. Oh, hängen geblieben. Ah! Oh, nein, nix. Ah! Ich will nicht schon wieder der Letzte werden. Kiste! Haha! Wart auf mich! Nicht. Entschuldigung. Oh. Echt? Ah, ich will zu andere. Ah! Das war gut, das war gut. Haha! Oh, nein, nein, nein. Wie machst du das immer? Item setzen. Was? Nein! Was ist Item einsetzen für Fast as fuck, boy. Was ist Item einsetzen für das? Druck einfach im Royce Smiley. Aha, ich weiß es nicht. Was für deine vier Sachen? Ja, mal schauen. Was eins von deine vier Sachen halt? Ja, X, Viereck, Dreieck, Kreis. Na, X ist nicht, weil X will laufen. Ah! Ah. Nein, noch. Ja, selber schuld, das ist gut. Nein! Okay. Oh, what a save! Nein! La, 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 la! Ah, Scheiße. Da bin ich wieder da. Kiste. Ich darf mich ducken, ich weiß nicht mehr. Ah! Scheiße. Hure! Oh! Oh! Scheiße. Jede Runde immer einsteigen, das macht dich fertig, Alter. Wow. Und Urbus! Ups. Zuerst gar nicht gedacht hab. Tschu! Ah, geht's auch nicht. Ich wollte da unten rein. Wollte ich schon rein. Ich bin der Huren. Zieh, Junge, zieh! Alter, der kommt da hinten her. Ah! Oh, Kisten! Oh, der Hure. Ah! Kisten! Ja, hast du. Jetzt müsste dann bald einmal die Dinge kleiner werden, oder? Ja, wenn einer verreckt, wird's kleiner. Okay. Well. Oh. Oh, Mietz. Mietz. Utz, utz. Ich weiß nicht mehr, wie man sich duckt. Kommst her? Kiste! Du kleine Nutten. Oh, eigene Kiste net getroffen. Kiste! Deppe! Gut, so. Ich vergess auch, wie man sich duckt, Jan. Richtig Huren. Nein! Gucken. Was wird immer kleiner? Ich versteh's ja net. Ha? Was wird kleiner? Siehst du die, das Sichtfeld. Ach so. Ah, nein! Ja! Riesig Fenster. Kiste! Oh, ist drin. Arschleck, du Wirt. Nein! Ich vergess immer, wie ich mich duck. Ach so, Arsch. Mein Spur sich, glaub ich, aufgehängt. Nimm das! Da oben, da spring ich im Regelfall. Na! Ah! Ah! Nein, mit dem Kopf! Aber du hast mir auch überlegen müssen. Ah! Ja! Kiste, eine Runde hingelegt hast. Oh nein! Der hab ich gar nicht gerechnet, Alter. Das war krass, Leute. Das ist so voll das Herz, Alter. Ich, hä? Mein Computer hat sich aufgehängt. Nur kurz. Zu viel Spannung. Zu schnell gewesen. Nein, ich hab zu auf den Tisch gehaut. Ah.